Hier zeigen wir euch, wie ihr beim Sony Xperia Z3 Kompakt die Kopfhörerbuchse austauscht. Ersatzteile und Reparateure findet ihr auf eine Backcover-Klebefolie sowie natürlich die Kopfhörerbuchse werden als Ersatzteile benötigt. Außerdem braucht ihr einen Spatscher, einen Schraubenzieher, eine Pinzette, ein Plektrum, weiters einen Saugnapf und gegebenenfalls eine Spielkarte. Darüber hinaus wird ein gewöhnlicher Föhn benötigt, der sich bis 60 Grad erhitzen kann. Als erstes schalten wir das Z3 Kompakt aus. Wir drehen das Z3 einmal um und erhitzen das Backcover, damit sich der Kleber aufweicht. Dieser Vorgang braucht manchmal etwas Geduld. Nun verwenden wir den Saugnapf und einen Spatscher, um das Backcover abzutrennen. Sobald das Z3 offen ist, verwenden wir ein Plektrum, um sachte an den Seiten des Mittelrahmens entlang zu fahren. Gegebenenfalls könnt ihr zwischendurch das Gerät auch nochmal föhnen. Jetzt können wir das Cover lösen und sehen unmittelbar auf die Akku-Einheit. Zuerst entfernen wir die Kontaktverbindungen der NFC-Antenne mit Hilfe einer Pinzette. Nun entfernen wir die 6 Schrauben. Achtet darauf, die Schrauben nicht zu verlieren. Unser Tipp: verwendet Klebestreifen, um sie aufzubewahren. Mit dem Spatscher lockern wir den Plastikrahmen. Wie ihr seht, können wir den Plastikrahmen an dieser Stelle nicht abheben. Grund dafür ist, dass der innere Rahmen vom äußeren Rahmen getrennt werden muss. Jetzt trennen wir die Plastikeinheit vom äußeren Rahmen. Nun lösen wir die Akku-Flex-Verbindung, damit kein Strom mehr fließt. Als nächstes bauen wir die Platine aus. Dazu entfernen wir zuerst die Abdeckung der Kamera. Daraufhin lösen wir die Flexverbindung der Kamera. Unmittelbar daneben lösen wir auch die zweite Flexverbindung. Wir entfernen diese Schraube hier. Und schließlich die letzte Flexverbindung, ehe wir mit dem Spatscher vorsichtig die Platine aus dem Gerät hebeln. Jetzt lösen wir mit dem Spatscher die Kopfhörerbuchse.
Nun können wir die neue Buchse einfach einsetzen. Wir biegen das Flexkabel leicht nach oben. Beim Einsetzen der Platine ist es wichtig, vorsichtig zu sein. Vor allem achten wir darauf, dass die Verbindungen richtig sitzen und der Vibrationsmotor an seinen Platz gesetzt wird. Sachte drücken wir den Akku fest. Sollte sich die Frontkamera nicht festmachen lassen, wird die Platine noch einmal angehoben. Als nächstes können wir die Kamera einsetzen. Nun folgt die Kameraabdeckung. Danach befestigen wir die nächste Flexverbindung. Jetzt schrauben wir das Mainboard an. Wir verbinden eine weitere Flexverbindung. Als letztes schließen wir den Akku an die Platine an. Nun legen wir den Plastikrahmen ein. Wir schrauben die 6 Schrauben ein. Jetzt befestigen wir die NFC-Verbindung. Im vorletzten Schritt positionieren wir die Klebefolie am Backcover. In unserem Video ist sie schon drauf. Nun pressen wir das Backcover an Display samt Mittelrahmen. Hierbei ist es wichtig, speziell an den Seiten den Kleber festzustreichen. Für optimalen Halt föhnt ihr das Backcover noch einmal. Freut uns, dass wir zusammen repariert haben. Auf kaputt.de findet ihr Ersatzteile und Reparateure aus eurer Umgebung. Wenn ihr nicht weiterkommt, schreibt uns oder unserer Facebook-Community. Wir wünschen euch einen unkaputtbaren Tag.